Hello, welcome back to my channel. Guten Tag. In today's lesson, we will go it further for some other topics. So let's start with was essen Sie. Was essen Sie means what do you eat? So we will go with some examples of some families what they eat in lunch, dinner, and a breakfast and an evening snack. So let's start with the families. For example, Familia, Familia, Hep. Example, Familie Hep. Wir frühstücken zusammen. Wir frühstücken zusammen. Mein Mann und ich, mein Mann und ich essen Brot mit Butter. Mein Mann und ich essen Brot mit Butter. Und manchmal mit Käse und Wurst. Und manchmal mit Käse und Wurst. Anna isst Brot mit Milch. Brot mit Milch. Mittags essen Anna. Mittags essen Anna und ich warm. Mittags essen Anna und ich warm. Oft essen wir Nudeln und eine Suppe. Und eine Suppe. Nikolas ist in der Arbeit. Nikolas ist in der Arbeit. Nur ein Brotchen. Nur ein Brotchen. Abends um 7 essen wir dann. Abends um 7 essen wir dann zusammen. Essen wir dann zusammen Fisch oder Fleisch mit Gemüse. Fisch oder Fleisch mit Gemüse. Fisch oder Fleisch mit Gemüse und Reis oder Kartoffeln. Und Reis oder Kartoffeln
und Reis oder Kartoffeln. Wir trinken gern Saft und Wasser. Wir trinken gern Saft und Wasser. Saft und Wasser. So this is the example of a family what they eat in lunch, dinner and a breakfast. So let's revise it and translate in English. Wir frühstücken zusammen. We breakfast together. Mein Mann und ich essen Brot mit Butter. My husband and I eat bread with butter und manchmal mit Käse und Wurst. And sometimes we eat Brot means bread with cheese and Wurst. Wurst means sausage. Anna is their daughter. Anna eat Brot means bread with milk. Mittagsessen Anna. In the lunch, Anna eat and I eat warm and often we eat noodle and a soup. And Nicholas, her husband, eat in their Arbeit means in the work. Nur only a piece of a bread, but abends means in dinner 7 o'clock. Wir Wir essen means we eat. Dann zusammen means we eat together am Abend on 7 o'clock. Fisch oder Fleisch mit Gemüse. Fish and meat with vegetables and rice and with potatoes. They eat am Abend means in the dinner. Wir trinken gern Saft und Wasser. We like to drink Saft means juice and a water. So these are the example of a family I have what they eat. So next example of another family. For example, Lars Baumeister. Lars is her Vorname. Baumeister ist ihre Nachname. So example of Lars. Zum Frühstück. Zum Frühstück. In breakfast. Essa ich zwei Brötchen mit Butter. Zwei Brötchen mit Butter. Zwei Brötchen mit Butter, Käse und Wurst. Käse und Wurst. Am Wochenende frühstücke ich nicht. Am Wochenende frühstücke ich nicht. Schlafe ich. Schlafe ich
lang. Schlafe ich lang. Am Mittag kaufe ich eine Pizza. Am Mittag kaufe ich eine Pizza. Kaufe ich eine Pizza. Ich habe nur wenig Zeit. Ich habe nur wenig Zeit. Am Abend koche ich oft Fisch. Am Abend koche ich oft Fisch. Koche ich oft Fisch. Manchmal mache ich auch Sushi. Manchmal mache ich auch Sushi. Manchmal mache ich auch Sushi. Ich finde asiatisches Essen toll. Ich finde asiatisches Ich finde asiatisches Essen toll. So these are the example of a large Baumeister. So let's translate it in English. Zum Frühstück in the breakfast, I eat zwei Brotchen means two pieces of a bread with butter, with cheese and a sausage. But am Wochenende in the weekend on the weekend, uh, he eats he eats the breakfast nicht. Not he eat not a breakfast. He sleep long am Wochenende on the weekend am Mittag in the afternoon. He purchase a pizza. Ich habe nur wenig Zeit. He have not so much of a time. A little Zeit means a little time he has. Am Abend in the dinner koche ich. I cook often fish, but manchmal sometimes he makes auch sushi. Sushi is a Japanese dish. Und ich finde asiatisches Essen toll. He finds asiatisches Asian dishes and Asian Lebensmittel food sehr gut means very good and tasty means lecker. So these are the example of a large Baumeister, how what they eat. So next. So next example is Zabina Old. Zabina Old is her name. So what she eat? Let's see. Zum Frühstück, for example, Frühstück. Zum Frühstück esse ich nur Obst. Esse ich nur Obst. For example, apple means so many apple. When there is a one apple, so we will say Apfel. Birnen, Äpfel, Birnen oder Kiwis.
oder Kiwis. Obst schmeckt gut und ist gesund. Obst schmeckt. Obst schmeckt gut und ist gesund. Das finde ich wichtig. Das finde ich wichtig. Am Vormittag esse ich dann ein Stück Kuchen. Am Vormittag esse ich dann ein Stück Kuchen. Aber mittags esse ich nichts. Aber mittags esse ich nichts. Aber mittags esse ich nichts. Abends esse ich gern Brot. Abends esse ich gern Brot, Salat oder eine Suppe. Salat oder eine Suppe. Und Kaffee trinke ich immer viel, den ganzen Tag. Und Kaffee trinke ich gerne viel, den ganzen Tag. Kaffee mit Zucker, ohne Zucker geht es nicht. For example, Kaffee mit Zucker, ohne Zucker geht es nicht. So let's translate it in English. Zum Frühstück esse ich nur Obst. In breakfast, I eat only fruits. For example, Äpfel means so many apples, Birnen, pears, and kiwis means kiwis. Obst schmeckt gut und ist gesund. Fruits are very tasty and are also very healthy for us, for our body. Das finde ich wichtig. That find it very important. Am Vormittag, in the morning, esse ich dann ein Stück Kuchen. In the morning, I eat a piece of a cake, aber mittags, but in afternoon, I eat nothing. Abends esse ich gern Brot. In the evening und in the dinner, I like to eat bread, salad and a soup. Und Kaffee trinke ich gern viel and I like to drink a coffee so much. For example, the whole day she drinks a coffee. She likes a coffee. Sehr gerne means so much. Kaffee mit Zucker. She drinks coffee with sugar. Ohne Zucker geht es nicht. Without sugar, she doesn't like the coffee. So these are the example of a Zabina old. Essen, what she eats in dinner, in Frühstück, and in Abend means in dinner. So these are the examples. So next.
So next we will learn the Einladung, the invitation, when someone gives us the invitation of a party and something with the help of a SMS. So the Einladung SMS means the invitation. Means the invitation. So for example, zum Beispiel, for example, heute Abend grillen bei uns. Heute. This is the invitation for someone. Heute Abend grillen. Heute Abend grillen bei uns. Kommt ihr? Mario plus Elena. So these are the invitation to Mario plus Elena. Heute Abend grillen bei uns means grilling with us this evening. So kommt ihr? Are you coming? Mario plus Elena. So Mario plus Elena answered. For example, they answered Gan. Wir kommen und bringen das Fleisch mit. Wir kommen und bringen das Fleisch mit. Bis später. Bis später means gladly we come and bring the meat with and bis später, see you later. So these are the invitation for Mario plus Elena, and they answered gerne, gladly we come with a meat, and bis later means see you later. So these are the Einladung for a SMS, short SMS. So these are the example. So next. So next we will learn the two people planning for a dinner. For example, Mario und Elena planen das Abendessen. Mario und Elena plan the dinner. So these are the conversation of a two people. For example, Mario said, wir machen den Salat. Wir machen den Salat und kaufen die Getränke. Und kaufen die Getränke. Und Katrin und Lukas kaufen das. Und Katrin und Lukas kaufen das Fleisch und die Würstchen. Fleisch
und die Würstchen. Kaufen das Fleisch und die Würstchen. So Elena said, okay. Okay, was brauchen wir denn noch für den Salat? Was brauchen wir denn noch für den Salat? Für den Salat haben wir alles. Haben wir alles. Mario said, Moment, Kartoffel, Kartoffel, Salz und Essig, Salz und Essig haben wir. Wir brauchen Tomaten, Tomaten, Oliven, eine Gurke und Getränke. Eine Gurke und Getränke. Eine Gurke und Getränke. So, Elena said, gut, gut, ich gehe zum Markt und kaufe ich Tomaten, Oliven und eine Gurke und Getränke. Eine Gurke und Getränke. So, Mario said, prima, bis später. So, Mario, wir machen den Salat und kaufen die Getränke. We make the salad and bring the beverages, means Getränke. And Catherine and Lucas is their friends, Mario and Elena's friends. They purchased they purchased the fleisch, means the fish, sorry, the meat, and the Wurzel means sausage. And Elena said, okay, was brauchen wir denn noch für den Salad? What do we need for the salad? Haben wir alles? Have we all all items? So Mario said, Moment means a minute, Kartoffel means potatoes, Salz, sugar, und Essig and vinegar. We have, but we need, wir brauchen, we need a tomatoes, olives, and cucumber and beverages. So Elena said, gut, ich gehe zum Markt und kaufe ich tomatoes, Oliven means olives, and cucumber and beverages. So Mario said, prima, great, bis später, see you later. So these are the conversation of a two people when they plan for a lunch, for a dinner and a breakfast. So these are very simple conversations of a daily life, daily based life. So that's it for today's lesson. Danke, auf Wiedersehen.